Meier. Sie gelten als Traumpaar von der Schweizer Promi-Szene und haben sogar eine eigene Wortkreation. Melanie Winiger und Stress, auch bekannt unter Strelani. Gestern Abend hat Stress im exklusiven Showcase einen Vorgeschmack auf seine Tournee gegeben. Und natürlich hat auch seine stolze Frau nicht gefehlt. Dana Gablinger. Der Stress hat gestern die neu eröffnete Härterei im Magareal zum Kochen gebracht. Der begnadete Rapper hat während 2 Stunden 900 Leute begeistert. Bekannt ist er für seine Musik, aber auch dafür mit der Melanie Winiger verheiratet sein. Gemeinsam sind sie stark, gemeinsam sind sie Strelani. Im VIP-Bereich haben wir wissen, inwiefern die beiden Promis auch voneinander profitieren. Das ist eine sehr difficile Frage. Natürlich ist es so, dass bei diesen prominenten Perlen gegenseitiger Support da ist. Aber man merkt auch, dass die zwei extrem hintereinander stehen und das ist eine schöne Sache. Es ist natürlich für alle Boulevard-Zeitungen ein gefundenes Fressen, wenn der Rapstar und der Ex-Miss schweigt und dann noch die mit der grössten Fresse und der grössten Anteil Ecken und Kanten zusammenkommen. Natürlich ist das ein gefundenes Fressen und es ist sicher über beide mehr geschrieben worden, aus dem Grund, dass sie zusammen sind. Dann haben die beide können profitieren, klar, ist auch völlig okay. Was halten die beiden Betroffenen selber von dieser Profittheorie? Ich geniesse einfach mein Leben und wir lieben einander und er macht sein Ding und ich mache meins und das versuchen wir eigentlich eher sehr getrennt voneinander zu halten. Ich versuche einfach zu machen, was ich kann und es ist normal, dass ich von meinem Leben rede. Ich habe das immer gemacht, vor Melanie und jetzt. Und ich denke, es ist einfach normal, dass es gibt Synergie. Und meine Frau ist da, so. Toll waren auch die Reaktionen auf das gestrige Stresskonzert. Das Publikum hat seinen Rapper gefeiert. Der Stress ist vom 17.04. bis im August auf Frühlingstournee. Am 20. Mai spielt er dort in Zürich in der Mark Event Hall. Für Tele Zürich, Dana Gablinger.